Servus，欢迎来到美丽的奥地利。提到这个国家，您最先想到的是什么？我想大部分人会说，那肯定是音乐了。没错，这里是举世闻名的音乐之乡。50多年前，一部名为《音乐之声》的电影还曾风靡过整个中国。今天，我们来到了电影的主要拍摄地萨尔斯堡。徜徉在这熟悉的场景中，我们也想通过这7个神奇的音符精灵，带您来认识和了解源自奥地利的国际知名品牌 Biogena。Mein Name ist Albert Schmidbauer, ich bin Gründer und CEO von Biogena. Unsere große Mission ist es, Gesundheit und Wohlbefinden weltweit zu verbreiten. Wir möchten, dass jeder Mensch auf der Welt Welcome to yourself sagen kann und sein Leben in voller Gesundheit und in voller Potenzialentfaltung leben kann. Genauso wie das Unternehmen hat sich auch der Biogena Claim weiterentwickelt, von Wissenschaft Gesundheit über Good Health for Me und heute zu Welcome to Yourself. Hello World and welcome to yourself. Mein Name ist Julia Gangelbauer, ich bin COO der Biogena Group und freue mich, Ihnen heute zu unserem radikalen Premium- und Qualitätsanspruch zu berichten. Biogena hat als internationale Premium-Brand den Anspruch, radikale Qualität zu bieten, bei all unseren Produkten und bei all unseren Gesundheitsangeboten. Wir entwickeln unser Produktportfolio nach radikaler Qualität nach dem Reinsubstanzenprinzip in Österreich. Das bedeutet, in unsere Produkte kommen nur pure Wirkstoffe. Keine Füllstoffe, keine Zusatzstoffe, keine Farbstoffe. Nur pure Wirkstoffe. Aktuell bauen wir bei Biogena die Startrampe für die Internationalisierung. Reach for the moon and catch the stars. Das ist unser Motto, auch wenn es um unseren neuen Partner Witab geht. Wir wollen viel erreichen und gemeinsam den chinesischen Markt erobern. Wir freuen uns drauf. Herr Dr. Schmidbauer, vielen Dank, dass wir hier sein dürfen. Sehr gerne, ich freue mich. Sie sind ja der Gründer und CEO von Biogena. Genau. Und Sie sind gleichzeitig auch Künstler und haben diese schöne Figur entwickelt. Können Sie uns mehr dazu sagen? Ja, natürlich. Also diese Figur, wir nennen sie Master Gatherer. Sie steht dafür, dass wir weltweit die besten Rezepturen und die besten Rohstoffe sammeln, zu Produkten verarbeiten und damit Gesundheit und Wohlbefinden weltweit fördern. Die Figur ist unisex, sie steht für Frau, sie steht für Mann, sie steht aber auch für die universellen Energien, die Verbindung, sie steht aber auch für aufstrebend und nach den Sternen greifen. Das ist das, was wir möchten. Wir möchten nach den Sternen greifen, wir möchten ständig vorwärts gehen, ständig für unser großes Ziel Gesundheit und Wohlbefinden arbeiten, leidenschaftlich arbeiten und somit auch dieses dritte nachhaltige Entwicklungsziel der Vereinten Nationen, Gesundheit und Wohlbefinden, bestmöglich fördern. Und bei Ihnen als Unternehmer, Sie strahlen eine so positive Energie aus. Wie überträgt sich das auf Ihr Team? Beziehungsweise ist Ihr Team sozusagen so weit, dass Sie Ihre Energie aus dem Universum mitnimmt und dann das in die Power umsetzt? Ja, wie schaffen Sie das? Das glaube ich schon. Es ist unglaublich wichtig, diese Energie in die Kolleginnen und Kollegen hinein zu transferieren, damit sie letztendlich beim Kunden landen. Ja, das ist eine Kaskade, aber es ist wichtig, dass mit großer Leidenschaft die Mitarbeiter mitgenommen werden, für diese Mission zu brennen, weil dort beginnt der Erfolg. Und dieser Erfolg, den wünscht sich natürlich auch Witab als neuer, exklusiver Distributionspartner in China. Und können Sie sich vorstellen, nach China zu kommen? Ja, unbedingt. Also ich möchte unbedingt so bald wie möglich auch persönlich nach China reisen und auch persönlich meine Glückwünsche überbringen zu dieser tollen Partnerschaft. Und ich freue mich, wenn wir bald in China miteinander sprechen. Und dort zeigen Sie dann auch in einer Ausstellung Ihre Kunstwerke, nicht wahr? Sie sind ja Genau, wenn sich das verbinden lässt, unglaublich gerne. Ich bin Maler, ich male und das ist auch eine Form des Ausdrucks, des Gestaltens, der Kreativität. Und ich glaube, so gesehen sind Künstler und Unternehmer
letztendlich gar nicht so weit auseinander, weil Unternehmer sein heißt auch immer gestalten, kreativ sein, neue Wege finden, sich ausdrücken und letztendlich in eine Wirkung kommen. Das ist ja das neue Produkt von Biogena, das Diamonds. Ja. Das ist ja ein wunderschönes Produkt, wo Sie eine ganz komplexe Zusammensetzung auch Ja. in der Formulierung Ja. haben. Können Sie uns vielleicht dazu etwas sagen? Ja, also es ist auch eine Art Kunstwerk. Ja. Es ist jenes Präparat, wo wir die allerbesten Rohstoffe der Welt vereint haben in eine 5-in-1 Master Collection. Das heißt, hier haben wir 5 Wirkdimensionen vereint zu einem Top-Präparat. Und wir haben den Namen Diamonds gewählt, weil es das Beste sein soll, was es im Segment der Mikronährstoffe gibt. Und es ist uns gelungen. Wir haben 3 Jahre an diesem Produkt gearbeitet und präsentieren nun stolz Biogena Diamonds, die 5-in-1 Master Collection. Und freuen uns darauf, dass wir mit diesem Produkt besonders Leistungsfähigkeit und die Potenzialentfaltung der Menschen fördern können. Sie sagten es eben gerade, Energie. Ist es nicht eine Art von Schicksal, das Wittap, ich zitiere, Wittabs Slogan, wir führen die Bevölkerung zu einem gesünderen und schöneren und längeren Leben. Ja. Ist es nicht Schicksal, dass Wittap und Biogena und Wittap sich zusammengefunden haben? Ich denke ja, die beiden Missionen sind so eng beieinander und ergänzen sich dermaßen schön, dass man hier vielleicht wirklich tatsächlich von Schicksal sprechen kann. Ja. Also gibt es diesen Ausdruck auch in Europa bzw. in Österreich? Absolut, ja. Die Fügung sozusagen. Die Fügung und Dinge, die zusammengehören, finden zusammen. Haben Sie schon mehr über Wittap erfahren können? Ja, natürlich im Vorfeld. Ich habe erfahren und ich durfte auch ja schon ein persönliches Gespräch führen, zumindest eine Videokonferenz und habe erfahren, dass Wittap auch ein Familienunternehmen ist, dass es sehr stark auf Werten beruht, dass es auch vorwärts kommen will, dass es unglaubliche Energien verwendet in die Verbesserung der Gesundheitssituation und insofern passen wir wunderbar zusammen. Und ich freue mich auf ein großes, starkes Miteinander. Gemeinsam arbeiten wir darauf hin, Für die Gesundheit und das Glück von mehr Menschen auf dieser Welt. Für ein schöneres und besseres Morgen. 一款优秀的微量元素产品离不开科学的配方、优质的原材料、先进的技术设备以及严格的质量管理，这些都是打造优质产品必不可少的准备工作。这里就是 Biogena 公司最新投产的生产基地，良好健康世界 Biogena Good Health World。今天让我们来现场观看一下吧。 Huan Ying Lai Lao, Biogena Good Health World. 谢谢，谢谢。 Genau. Mitten in der Natur können das jeden Tag tausende Besucher bewundern und betrachten. Wir haben hier am Produktionsstandort etwa 80 Mitarbeiter beschäftigt. Wir arbeiten in 2 Schichten, das heißt von 6 Uhr morgens bis 2 Uhr nachmittags und von 2 Uhr nachmittags bis 10 Uhr. Wir arbeiten ausschließlich nach dem Reinsubstanzenprinzip und haben eine Gesamtjahreskapazität von 1,5 Milliarden Kapseln. Biogena 原材料的供应商遍布全球，所有产品的原材料均采用业内知名品牌，从源头开始打造卓越品质。Vielen Dank, dass ich hier sein darf. Das ist jetzt hier genau der Weg, den wir aus der öffentlichen Produktion auch hier herübergehen würden, aus dem Besucherzentrum, und kann sich dann hier die Schauproduktion ansehen. Das können unsere Partnerärzte machen, unsere Therapeuten, aber auch jede freie Privatperson. Aber natürlich machen wir auch allgemeine Führungen. Okay, okay. Super interessant. Ja, können Sie vielleicht etwas über sich selbst erzählen? Mein Name ist Stefan Klingelmeier, ich bin Geschäftsführer bei der Biogena Group und unter anderem verantwortlich für unsere Produktion. Biogena verfolgt einen höchsten Qualitätsanspruch. Das bedeutet, dass das bereits bei der Rohstoffbeschaffung beginnt. Das heißt, wir arbeiten mit international bekannten Rohstofflieferanten zusammen und legen Wert auf höchste Qualität. Wir verwenden ausschließlich natürliche Rohstoffe. Am Beispiel Pycnophenol kommt diese aus Frankreich. Und aus einer Tonne, der aus der Natur kommt, können wir 1 Kilo Rohstoff gewinnen, das hier in Produkten verarbeitet wird. Die Produktion findet direkt hier unten statt? Genau, wir haben hier abgebildet für unsere vielen Besucher eine Schauproduktion, wo man den gesamten Produktionsprozess von Beginn bis zum Ende sehr transparent sehen kann.
Biogena steht für Transparenz. Wir möchten, dass wir nicht nur unsere höchste Qualität ausloben und zeigen und beschreiben, sondern dass wir unseren Partnern weltweit das auch live zeigen können. Eine gläserne Manufaktur sozusagen. Genau so ist es, ja. Wir glauben, wir sind der Überzeugung, Transparenz ist wichtig, Klarheit ist wichtig und auch dieser halbautomatische Manufakturprozess, den wir leben, um diese Qualität sicherzustellen, den muss man gesehen haben. Vielen Dank. Hier findet die Verkapselung statt. Wir arbeiten nach dem Reinsubstanzenprinzip, das heißt, dass jegliche Hilfs- und Zusatzstoffe nicht zu finden sind in unseren Produkten und das ist auch wichtig für den Produktionsprozess. Damit wir diese höchste Qualität sicherstellen können, ist ein halbautomatischer Manufakturprozess notwendig. Vollautomatisierung würde Maschinenhilfen, Zusatzstoffe und Rieselhilfen bedürfen. Wir verzichten auf diese Stoffe, brauchen deshalb aber gut ausgebildete Mitarbeiter. Wir haben sehr erfahrene, sehr langjährige Mitarbeiter, die gut trainiert und ausgebildet auf diesen Maschinen sind. 从亚洲到非洲，从陆地到海洋 ，Biogena 不远万里，从产地甄选天然的材质，只为最终呈现的纯粹与美好。质检也是不容疏忽的一环。 Seit über 10 Jahren haben wir mit dem LEFO-Institut in der Nähe von Hamburg in Deutschland den Top-Partner in Sachen Qualitätssicherung gefunden. Man erkennt unseren radikalen Qualitätsanspruch mit dem Gütesiegel Dr. Wichmann vom LEFO-Institut auf jeder einzelnen Biogena-Dose. 良好健康世界生产基地的1楼将用作开放展览区，主要将其设计为美术馆。艺术和设计是经济创造力的主要动力，也是精神层面上帮助人们获得放松与愉悦，进而获得身心健康的重要形式。Biogena 产品有5多，第一是产品种类多。Biogena 产品目前有260多种，同时还在不断地推陈出新，其紧跟生命科学最前沿的最新资讯，持续地开拓新配方，改良现有配方。这些产品的主要类别有维生素、矿物质、微量元素和其他重要物质。每一个类别还细分成了很多不同的产品，例如维生素中有维生素 B、C、D、K。仅仅是维生素 D 就有液体、胶囊和片剂形式，特别是食用滴剂形式的维生素 D3 产品很受欢迎。In der Regel kennen wir Vitamin D bei der Einnahme meistens als Kapselform oder als Pulver. Was ist eure Lösung? Wir haben neben Pulverkapseln, die wir uns gerade hier auch ansehen können, auch Flüssigprodukte. Das steht besonders für eine sehr praktische Einnahme und Anwendung für jene, die nicht jeden Tag eine Kapsel nehmen können. Ein Tropfen steht bereits für 1000 internationale Einheiten an Vitamin D. Besonders gut verträglich ist es deshalb, weil wir auf Palmöl verzichten und deshalb keine mittelkettigen Triglyceride drin haben. Diamonds ist unser Signature-Produkt, das dafür steht, was wir mit unseren höchsten Qualitätsansprüchen machen können. Es sind 44 hochwertigste Rohstoffe in einem einzigen Produkt. Wir sagen die 5 in 1 Masterclass, sodass wir eigentlich 5 Produkte in eines gepackt haben. Einzigartig so am Markt, gibt kein vergleichbares Produkt dazu. Das Ganze noch in unserer Ökodose und auch mit unserem eindeutig identifizierbaren Authentic Vision Label, sodass weltweit die Nachvollziehbarkeit sichergestellt ist. Biogena 产品的第2多是应用范围多，微量元素产品的应用和用途是多种多样的。目前 Biogena 产品的应用范畴有不耐受、肠道与消化、骨骼与关节等等，共20多不同的范围，几乎覆盖了所有年龄段、所有性别的客户群。这也符合 Biogena 的愿景，为了所有人的健康与幸福。Biogena 产品的第3多是 Less is more。意思是少即是多，遵循纯物质原理 ，Biogena 只保留那些对您健康有益的纯净成分，让您的身体只吸收有效成分，不必额外负担任何添加成分。Biogena 产品的成分减少到仅包含所需的活性成分，世界上最纯净的植物基胶囊壳和纤维素，除此之外就再没有任何其他的附加物了。这个减法可并不简单。要想在配方和工艺中尽可能的减少，并最终达到零添加物的困难和挑战，绝对比您想象的多。大道至简，精准剂量，零添加剂，对您的身体来说，少摄入一份杂质，就多一份进益；少一份负担，就多一份轻松。
理解了这第3多，您也就会很容易地记住 Biogena 产品的第4多，那就是产品包含了专利技术多。Stefan, was steckt in dieser Kapsel drin? So wie wir auch hochwertigste Rohstoffe verwenden, verwenden wir natürlich auch nur hochwertige Kapseln. Unsere Kapseln, die DR-Caps oder V-Caps, die wir verwenden, stehen für gute Verträglichkeit und stellen sicher, dass das Produkt eine gute Bioverfügbarkeit im Körper hat. Und ich habe gehört, die Verpackung ist auch total grün. Wir nennen das unsere Ökodose, die ist extra für uns entwickelt worden. Wir haben die gemeinsam mit einem Produzenten entwickelt. Der große Unterschied ist, sie ist nicht aus herkömmlichem PVC-Material gemacht, das heißt erdölbasiert, sondern fällt unter die Kategorie Green PE. Das heißt, sie wird aus Zuckerrübeabfall gemacht und kann dadurch mehr CO2 binden, als sie eigentlich verbraucht. Das heißt, wir tun was für die Umwelt. 作为一家非常重视环保和公益事业的公司，它拒绝过度包装。质朴简洁的包装和令人惊艳的效果形成的反差，却让它更受消费者信赖和喜爱。Biogena 依靠全方位细致的态度、科技含量高的产品，赢得了市场，赢得了用户。这也是 Biogena 产品的第5多。我们请 Lloyd 女士为我们介绍一下 Biogena 公司的发展史。Biogena wurde 2005 von Dr. Albert Schmidbauer gegründet, damals mit 4 Mitarbeitern. Was immer vorne mit dabei war, war eben unser Wissenschaftsteam. Also wir hatten von Minute 1 eine wissenschaftliche Begleitung im Team. Heute, 2022, sind wir in der Gruppe bei über 300 Mitarbeitern, also auch von der Entwicklung her sehr, sehr fantastisch. Es sind viele Departments dazugekommen. Wir haben irgendwann die Biogena Akademie wurde gegründet, Biogena Diagnostics, auch ein Part, der sich bei uns sehr stark zusammenfügt, eben mit Partnern zu arbeiten, mit Ärzten, Therapeuten und eben diesen wissenschaftlichen Background mit der Diagnostik verbinden zu können, um eben noch mehr Qualität auch in die Präparate zu bekommen. Von der Internationalisierung her, wir haben uns vor 4 Jahren entschlossen, international zu arbeiten und haben gesagt, wir gehen über unsere Kernmärkte, sprich Österreich, Deutschland, Schweiz, weiter hinaus und suchen uns Partner, die wirklich dort im Land leben, eine Ahnung haben vom Markt, also wirklich entsprechend Marktkenntnisse, die zu Biogena passen, auch von der Wertekultur her und wo wir sagen, wir können das super weiterentwickeln und wir können unseren Claim in die Welt hinaustragen, die Biogena-Präparate, diese hohe Qualität und können damit mehr Gesundheit und Wohlbefinden für die Menschen gewährleisten. Unser erster Partner war in den Vereinigten Emiraten, Firma Pharmapal, wo wir wirklich eine tolle Entwicklung sehen, gemeinsam auch mit uns. Wir sehen es immer als gemeinsames Wachstum. Wir suchen uns den Partner und dann wachsen wir gemeinsam. In den Emiraten, wir operieren auch in Amerika sehr stark, holen uns auch hier einen Partner jetzt an Bord. Es gibt noch weitere Länder, zum Beispiel Russland, wo wir sehr stark mit dabei sind, auch in Thailand, also wenn wir rübergehen Richtung Asien, in Thailand und jetzt natürlich mit Vitap freuen wir uns sehr, dass wir in diese Kooperation kommen konnten, wo wir wirklich einen innovativen, einen zukunftsfitten Partner haben, der dieses riesige Land auch stemmen kann und wo wir uns riesig freuen, dass wir da in eine Zusammenarbeit gekommen sind. Biogena 产品的销售也有其独到之处。在欧洲，通常微量元素产品可以在药店或者生活超市中购买，但 Biogena 产品却另辟蹊径。您只能通过3个渠道获得 Biogena 产品：一是通过 Biogena 网店网购；2是在 Biogena 实体门店购买；3就是通过专业医师或治疗师的推荐，通过在 Biogena 注册认证的专业人士购买 Biogena 产品。整洁舒适的环境和独有的品牌氛围，让所有人都一见难忘，油然而生亲近之感。现在我的身后就是 Biogena 在萨尔茨堡的总店，来，我们一起进去看看吧。Biogena 产品全球门店均由名家统一设计，风格独特。店内软硬装修多选用天然材质，
彰显了其品牌形象自然、纯净、高端。每家门店均配有经过专业培训的营养顾问和医生做咨询和导购。为了更好地帮助人们了解自身状况，追求健康生活， Biogena 萨尔茨堡的另外一家店旁还配置了专门的诊断中心。Sehen Sie denn Gemeinsamkeiten zwischen der traditionellen chinesischen Medizin und Ihrer Biogena-Philosophie? Ja, sehe ich schon, weil wir auch wie die TCM halt sehr, sehr ganzheitlich denkt. Und wir machen das eigentlich auch so, schon dadurch, dass wir diese Diagnostik so betreiben, um mögliche Störungen oder Funktionseinbußen, die der Körper hat, wo man sich denkt, naja, ist eh nicht so schlimm oder es wird schon wieder. Wir haben ja in Europa diese Mentalität, ich gehe nicht zum Arzt, das wird eh schon wieder. Und mit unserer Philosophie, und das ist ja auch, so viel ich das im Kopf habe, die Philosophie der traditionellen chinesischen Medizin, dass man eigentlich keinen Arzt braucht zum Reparieren, sondern den Arzt davor besucht, um gesund zu bleiben und Gesundheit zu erhalten. Und das ist 1:1 unser Denken. Deswegen für mich Firma Biogena und Firma Vitab perfektes Match. Vielen Dank für das Interview. Bitte, sehr gerne. La 字面上讲有牵引、联络的意思，可以引申为吸引、凝聚和帮助的意思。让 Biogena 成为一个有吸引力和凝聚力的品牌，以期帮助到更多人追求幸福生活。核心的凝聚力当然是品质优良的产品，同时 Biogena 公司选择了依托专业的医学人员和机构进行产品推广。很多人认为微量元素产品又不是药，随便吃吃没关系。但是像 Biogena 这样的纯物质制剂，对身体的改善和反应都是非常明显的。Man muss nicht etwas einnehmen, wenn man es nicht braucht. Und das wichtigste Credo für mich ist, wenn ich es nicht messen kann, kann ich es auch nicht richtig behandeln. Es gibt auch die Möglichkeit, dass man irgendetwas überdosiert und das kann ich nur mit einem guten Wert, den ich weiß, ausgleichen und dann sagen, okay, jetzt ist es nach 6 Monaten genug, jetzt mache ich wieder mal eine Pause. Und wie messen Sie die Werte? Und die zweite Möglichkeit ist über eine venöse Blutabnahme und das ist vielleicht etwas genauer, aber wir wollen halt jeden Menschen anbieten, auch nur für zu Hause das zu testen und deswegen haben wir diese beiden Schienen. Wir holen die Leute ab mit den Selbsttests und die kommen dann beim nächsten Mal meistens und machen einen richtig schönen Bluttest, meistens dann auch noch einen größeren. Also mir ist ganz wichtig, dass man den Körper als ganzheitliches System ansieht und es sind viele Funktionen, die sich gegenseitig bedingen und dann muss man auch versuchen, ganzheitlich zu sehen. Ein typisches Beispiel ist, jemand muss eine Operation bekommen, eine Hüftoperation, Knieoperation, was auch immer. Dann macht es sehr, sehr viel Sinn, davor einen Mikronährstoffstatus zu erstellen, weil die Medikamente und die Narkosemittel zum Beispiel den Darm kaputt machen und die B-Vitamine in der Leber im Speicher entleert. Und das kann man vorwegnehmen, indem man davor das testet und den Leuten 2-4 Wochen davor das schon verschreibt. Und dann haben die hinten nach viel eine bessere Regeneration und sie haben keine Wortfindungsstörungen oder Gedächtnislücken nach der Operation. Bis zu, wenn das ältere Leute sind, können die in eine Demenz schlittern nach einer Operation. Und dem kann man super gut entgegenwirken. Biogena 还积极参与公益事业，提升品牌形象。Biogena hat über den Biogena Club auch sehr, sehr viele ganzheitliche Vorteile für unsere weltweiten Kunden. Wir verbinden dahingehend unseren Biogena Group Anspruch und haben mit dem Icuna Naturressort großartige Vorteile für unsere Kunden. Biogena 的凝聚力也来自于注重对客户、环境、员工和社会负责，其以价值为导向的企业管理，遵循最高质量标准和提供优质服务的客户导向，独特的环境承诺、社会责任以及公平的经营和遵守商业惯例。这些追求和努力成就了 Biogena 的能力和荣誉。Biogena gehört in Österreich zu den Leading Companies und ihr seht da auch unsere Preise. Einer zum Beispiel ist für nachhaltiges Wirtschaften und für Innovationen.
Weiters ist das Thema Leading by Excellence, Service Excellence. Und zwar sind es Preise, die wir über unsere Stores generieren und natürlich unser Mitarbeiterpreis, das Great Place to Work, wo eine riesen Community von Firmen mitmacht, wo wir auch immer ganz vorne mit dabei sind. 良好的社会声誉在不知不觉中也增加着 Biogena 品牌的凝聚力，努力实现公司美好的愿景，为了更多人的健康与幸福。知识是 Biogena 的基石，学习与知识才成就了不一样的 Biogena。作为一家引领健康生活风尚，帮助大家追求高品质生活的生物科技公司 Biogena 始终把知识的尊重和分享放在首位。Die Grundlage für ein Qualitätsprodukt ist Wissen, denn Wissen schafft Gesundheit. Die fundierte Information über die Welt der Mikronährstoffe und die Ernährung ist das Fundament der Biogena Unternehmensgruppe und stellt einen klaren Wettbewerbsvorteil dar. Das Biogena Wissenschaftsteam stellt das größte Wissenschaftsteam der Branche und vereinigt mehr als 25 Experten und Expertinnen aus allen Bereichen der Naturwissenschaften. So können wir gemeinsam Wissen schaffen, dieses kreieren und eben auch teilen. In Kooperation mit internationalen Forschungsinstituten und Universitäten führen wir Studien und Anwendungsbeobachtungen durch. Das dadurch gewonnene Wissen teilen wir mit unseren über 13.000 Partnerärzten und Ärztinnen und Therapeuten und unterstützen sie so in der täglichen Praxis mit ihren Patientinnen. Herr Weger, bei Biogena spielt ja Wissen eine Hauptrolle oder eine essentielle Rolle. Sie als Leiter von American Science und auch Leiter des Wissenschaftsteams sind ja Hauptverantwortlicher. Können Sie uns dazu etwas Näheres erzählen? Sehr gerne. Das Wissenschaftsteam von Biogena, von American Science, ist das größte Wissenschaftsteam der Branche mit mehr als 25 Experten und Expertinnen aus allen möglichen Bereichen der Naturwissenschaften. Teilt sich in verschiedene Teams auf. Einerseits die Produktentwicklung, die unsere exzellenten Produkte auch kreiert, von der Idee bis zum marktreifen Produkt. Wir haben Bereiche, die sich auf das Thema Wissensmanagement fokussieren, das heißt Wissen kreieren und teilen. Wir decken aber auch alles in-house ab in Sachen rechtliche Regularien, damit das auch für alle möglichen Märkte in Ordnung geht. Haben auch ein Team, das sich auf unsere Studien- und Anwendungsbeobachtungen fokussiert, F&E. Und auch ein Team, das die größte Wissensdatenbank, die im Bereich Orthomolekularmedizin existiert, kreiert hat und regelmäßig auch updatet. Und diese Produktformulierung nennt man das, glaube ich, oder Produktentwicklung. Wie findet das statt? Vielleicht können Sie uns da einen Einblick davon geben. Sehr gerne. Also zuerst brauchen wir eine Idee natürlich, die kommt entweder von unseren sehr zahlreichen Kunden und Kundinnen. Das heißt, wenn wir merken, okay, der Markt oder die Kunden, Kundinnen benötigen ein Produkt, benötigen einen gewissen Mikronährstoff, kommen wir diesen Wünschen auch nach. Gleichzeitig arbeiten wir mit mehr als 13.000 Partnerärzten, Ärztinnen auch zusammen. Das heißt, wenn die für ihre tägliche Praxis etwas benötigen, für die Therapie beim Patienten, mit dem Patienten, dann versuchen wir auch diese Ideen auch umzusetzen. Gleichzeitig sind wir auch jeden Tag in Literaturdatenbanken unterwegs oder auch besuchen Kongresse internationale, um so auch jeden Gesundheitstrend auch zu finden. Und natürlich gibt es große gesundheitliche Themen für Biogena, wie zum Beispiel das Thema Eisen, Eisenmangel, der weltweit der mehr als 2 Milliarden Menschen auch betrifft, oder auch das Thema Osteoporose. Das heißt, wir möchten in allen Gesundheitsbereichen diese sogenannte Cutting-Edge Science auch garantieren. Biogena 学院的专家们知道，对自己的身体机能越了解，掌握越多的营养学知识，才能帮助我们更好地关注健康。只有建立在拥有科学知识基础上的健康养生，才能取得良好而持久的效应。有鉴于此 ，Biogena 公司花费了巨大的人力物力，创建了 Biogena 知识库。Und Wissen bildet man ja meistens in einer Datenbank ab. Und Biogena hat ja eine große Wissensdatenbank. Wie haben Sie die erstellt und wie pflegen Sie die auch? Genau, also historisch, wir haben immer schon sehr viel Wissen gehabt, auch über unsere Partnerärzte und Ärztinnen. Wir wollten das aber alles sammeln und das haben wir alles gesammelt im Mikronährstoff-Coach, also eine riesen Online-Datenbank, die größte Online-Datenbank im Bereich Mikronährstoffe und Orthomolekularmedizin, fußt auf über 6.000 Studien,
hat über 150 Indikationsbereiche. Man kann wirklich alles eingeben und kriegt wirklich eine fundierte, evidenzbasierte Information zu einem Indikationsgebiet, zu einem Vitamin oder Mineralstoff. Vielen Dank. Danke.